Psalm 89 Ein Lehrgedicht von Ethan, dem Esrachiter Immer will ich singen von der Gnade Jahwes, den Nach uns Kommenden, verkünden, wie treu du bist. Ja, ich bekenne, die Gnade ist auf Dauer gebaut, deine Treue steht im Himmel fest. Ich schloss einen Bund mit meinem Erwählten und schwor meinem Diener David, deine Nachkommenschaft wird ewig bestehen, für immer hat dein Königshaus Bestand. Die Himmel preisen deine Wunder, Jahwe, deine Treue die versammelten Engel. Wer über den Wolken ist so wie Jahwe, welches himmlische Wesen gleicht ihm? Gott ist gefürchtet im himmlischen Rat, Ehrfurcht packt alle, die rings um ihn sind. Jahwe, allmächtiger Gott, wer ist wie du? Mächtig bist du, Jahwe, und die Treue in Person. Du beherrschst das Ungestüm des Meeres, wenn seine Wogen toben, glättest du sie. Du hast Ägypten durchbohrt und zertreten, mit starkem Arm deine Feinde zerstreut. Dein ist der Himmel und dein auch die Erde. Du erschoßt die Welt und was sie erfüllt. Norden und Süden hast du gemacht. Tabor und Hermon jubeln dir zu. Dein ist der Arm mit gewaltiger Kraft. Dein die siegreich erhobene Hand. Gerechtigkeit und Recht gründen deinen Thron. Gnade und Wahrheit sind die Boten vor dir. Wie glücklich ist das Volk, das den Festjubel kennt. Sie leben im Licht deiner Nähe, Jahwe. In deinem Namen freuen sie sich jeden Tag. An deiner Gerechtigkeit richten sie sich auf. Denn der Ruhm ihrer Stärke bist du. Und deine Gnade vermehrt unsere Kraft. Unser schützender Schild gehört Jahwe, unser König dem Heiligen des Volkes Israel. Damals sprachst du in einer Vision zu denen, die dich lieben. Einen Helden habe ich zum Helfer gemacht. Einen Erwählten erhöht aus dem Volk. Ich habe meinen Diener David gefunden und ihn mit dem heiligen Öl zum König gesalbt. Ich begleite ihn mit starker Hand und mein Arm verleiht ihm die nötige Kraft. Kein Feind soll ihn überlisten. Kein Gottloser setzt ihn herab. Seine Gegner zerschlag ich vor ihm und die ihn hassen, mache ich klein. Meine Treue und Gnade sollen mit ihm sein und durch meinen Namen wächst seine Macht. Seine Herrschaft breite ich aus bis zum Meer, bis zu den Strömen seiner Gewalt. Er wird zu mir sagen, du bist mein Vater, mein Gott, mein rettender Fels. Ich mache ihn zum erstgeborenen Sohn, zum größten aller Könige der Erde. Meine Gnade will ich ihm ewig bewahren. Ich stehe zu meinem Bund mit ihm. Sein Königsgeschlecht will ich für immer erhalten. Sein Thron wird bleiben, solange der Himmel besteht. Wenn seine Söhne meine Weisung verlassen und nicht nach meinen Ordnungen leben, wenn sie meine Gesetze entweihen und meine Gebote nicht halten, dann bestrafe ich ihr Vergehen mit dem Stock, ihre Ungerechtigkeit mit Schlägen. Aber meine Gnade entziehe ich ihm nicht und meine Treue verleugne ich nicht. Ich werde meinen Bund nicht entweihen und meine Worte ändere ich nicht ab. Einmal schwor ich bei meiner Heiligkeit, ich werde David niemals belügen. Sein Königsgeschlecht soll ewig bestehen, sein Thron, solange es die Sonne gibt. Er stehe ewig fest wie der Mond, denn dieser Zeuge in den Wolken ist treu. Und doch hast du verstoßen und verschmäht. Du wurdest zornig auf deinen Gesalbten, hast den Bund mit deinem Diener gelöst, seine Krone im Schmutz entweiht. Seine Mauern hast du durchbrochen, seine Burgen in Trümmer gelegt. Alle, die vorbeikommen, plündern ihn aus. Den Nachbarn dient er zum Gespött. Seinen Gegnern gabst du den Sieg. Alle seine Feinde hast du erfreut. Sein Schwert hast du stumpf werden lassen, hast ihn im Kampf nicht unterstützt. Seinem Glanz hast du ein Ende gemacht, seinen Thron zu Boden gestürzt. Du hast ihn vorzeitig alt werden lassen, mit Schimpf und Schande ihn bedeckt. Wie lange noch willst du dich verbergen, Yahweh, und lodert wie Feuer dein Zorn? Denk doch daran, wie kurz mein Leben ist, zu welcher Nichtigkeit du die Menschen erschufst. Wo ist der Mann, der unsterblich ist, der sein Leben aus der Macht des Todes befreit? Herr, wo sind deine früheren Gnaden erweise, die du David bei deiner Treue geschworen hast? Herr, denk doch daran, wie man deine Diener beschimpft, wie ich es von den vielen Völkern ertrage, wie deine Feinde höhnen, Yahweh, wie sie alles verlachen, was dein Gesalbter unternimmt. Belobt sei Yahweh für immer. Amen. Ja. Amen. Musik Musik Untertitelung. BR 2018